Ein gutaussehender Mann, ein Mantel, läuft an der Elbe lang, spaziert an der Elbe lang, hat eine Tasse mit und geht an die Elbe, nimmt einen Schluck Wasser der Elbe und setzt an, kommt ein Dresdner an und sagt, Nein, aber, das kannst du nicht machen, wenn du ein Bänder, das gibt es nicht, weil du uns im Tod bist. Sagt der Mann, Sie entschuldigen, ich habe Sie nicht verstanden, ich bin nicht von hier, ich bin aus Hannover, wissen Sie? Sagt der Dresdner, es ist kalt, trinken Sie langsam.